Es ist mir eine ganz besondere Ehre, euch hier am Strand von Limnus zur Trauungszeremonie begrüßen zu dürfen. Und ich muss sagen, es habt euch einen wirklich wunderschönen Platz hier ausgesucht. Danke einmal. Ja, liebe Susebeter, ihr beide kennt euch schon seit der Jugend, aber circa vor zehn Jahren haben sich eure Wege beim Hörmau gekreizt. An diesem Abend war sicher der Liebesgott Amor ebenfalls beim Heiligen, denn als er gesehen hat, hat er sofort seine Pfeile einfach abgeschossen. Ab dem Zeitpunkt war es vielleicht klar, und das war auch mal geschehen, und ihr habt euch nicht mehr aus den Autos geraten. In der heutigen Zeit war es vielleicht klar, dass ihr den Weg gemeinsam beschreiten wollt. Und dieser Weg war am Anfang nicht eben und gerade. Einige Steine wurden euch vor die Füße geworfen, und man hat einfach nicht einfach gehofft. Und eure Liebe war letztendlich so gewaltig, dass sich nichts abholten kann. Wir sind mit dem Thema zueinander gestanden, und heute befinden wir uns an diesem wundervollen Strand und dürfen mit euch gemeinsam die Traum feiern. Ich wünsche auch auf euren Lebensweg alles erdenklich Gute, und ich möchte die Öffnung mit einem Gedicht von Horst Winkler beenden. Sechs das ein bisschen so aus der Weisheit des Bürgermeisters. Als Geheimplan vieler Bräuter ist, zu ändern ihre Beute. Abzustellen, was sie stört, und bei ihnen sich nichts gehört. Fraglich ist, kann es gelingen, Männern etwas aufzuzwingen, was sie eigentlich nicht wollen, aber für die Frau doch sollen. Zwei, die ehelich sich finden, müssen Kompromisse finden. Wer es kann, hat gute Karten, was wir euch, was wir auch, bei euch erwarten. Ich wünsche euch eine schöne Zeremonie, und ich danke, dass ihr da seid, der beiden Entwürfen. Ich wünsche euch eine schöne Zeremonie, und ich wünsche euch eine schöne Zeremonie. Ich wünsche euch eine schöne Zeremonie, und ich wünsche euch eine schöne Zeremonie. Ich wünsche euch eine schöne Zeremonie, und ich wünsche euch eine schöne Zeremonie. Vielen Dank.